Okay, Buam. Die Piloten und Offiziere muss ich beschützen. Und in den Westen bringen. Oh Gott, ich glaab, das wird wieder heikel. Da werden wir beschossen. Aber Freunde, wir decken wieder auf. Wart einmal. Der Nebel muss weg. Da könnt ich aus. Der General, oh Gott, die sind unten. Ich glaab, die muss ich jetzt mehr sammeln. Artillerie bereit. Ziel markiert. Oh, Freunde, die kommen schon. Pioniere bereit. Meine Freunde. Artillerie ist bereit. Bestätigt. Da horten sie sich, ja. Da baut er Bruck. Einen Bomber. Bitte drüber, Jung. Ja, ja. Artillerie ist bereit. Pioniere bereit. Экипаж, к бою! Artillerie ist bereit. Neue Befehle? Zu Befehl. Нас подбили! Oh, Scheiße, Mann. Artillerie ist bereit. Feuer. Herr Oberst. Komm, zusammenreißen, da kommt die Verstärkung. Gut. Einheit bereit. Und die Panzerlein, ganz gut. Neue Befehle? Sie wünschen? Los, los, los. Ja, seine Töte bleiben wie du. Wir sind bereit. Pass auf. Er verballert die ganze Munition, gell? Genauso hat er's gelernt. Sind die drunten sicher? Wahrscheinlich, oder? Oh Gott. Und überall hat er seine Haubitzen. Artillerie ist bereit. Artillerie ist bereit. Welche Sau war das? LKW bereit. Los geht's. Gut. Ja, Mann, so Turnlicht. Artillerie ist bereit. Ja, die ist auch fort. Ja, was bringt der denn hier? Jede Menge Flugabwehr. Einheit bereit. Neue Befehle? Los, los, los! Aber das ist immer die Wehrmacht. Kann man ruhig ein bissel mehr spendieren. Für meinen Geschmack ein bissel gar wenig. Artillerie ist bereit. Alter, der kommt schon immer nur Viere. Artillerie ist bereit. Jawohl. Ja, gut, bumm. Mein Plan ist, erst mal da oben zu gehen. Zu den Offizieren. Aber ich sag, das wird kein Kinderspiel. Ich mein, wieder eine Plage. Ein Rifleman. Aa nicht, oder? Herr Ober, schnell! Sie wünschen? Da is der Rifleman. Bruder, steig mal aus. Sanitäter bereit. Los, los, los. Ja. Ziel markiert. Neue Befehle? Oh Gott, schau mal, was da los ist. Bereit. Artillerie ist bereit. Feuer. Die Horden der Russen. Einheit bereit. Ziel markiert. Artillerie ist bereit. Oh, Kumpel, so drill dich. LKW bereit. Sind unterwegs. Was bringt denn der her? Befehle? In Ordnung. Mehr Reparatur? Bräuchte mehr Panzer. Artillerie ist bereit. Pioniere bereit. Artillerie ist bereit. Artillerie ist bereit. Neue Befehle? Ja, mir wurden da in der Gegend rumkutschiert. Komm mal da hinten. Ja. Los, los, los! Freunde, zusammenreißen, wir müssen verteidigen. Mit allen Mitteln. Sanitäter schneller. Artillerie ist bereit. LKW bereit. So, haltet die Stellung. Artillerie ist bereit. Ja, die hab ich alle ausgeknockt. Artillerie ist bereit. Raketen, Freunde. Neue Befehle? Ziel markiert. In Ordnung. Pioniere bereit. Ja, Kumpel, geh mir weg, du. Den Sniper is jetzt mal da wieder. Also, Mann, das wird kein Spaß. Artillerie ist LKW bereit. Sind unterwegs. Bei der Kundschaft. LKW bereit. Sind unterwegs. Artillerie ist bereit. Vorsicht, Luftabwehr. Ziel markiert. Ja, ich glaub, muss weg. Wo schleppt denn der hin? Ja, man müsste doch die Brücke kapern, oder? Kann ich gleich rüber damit. Ja. Artillerie ist bereit. Mit meinen Raketen. Kommen sie so weit ohne. Damit ich das zerstören kann. Artillerie ist bereit. Oh Gott, wo schießen die hin? Artillerie ist bereit. Ziel markiert. Нас подбили! Artillerie ist bereit. Artillerie ist bereit. Экипаж, к бою! Warte, Burm. Feuer frei. Einheit bereit. Feuer! Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Halt! Ziel markiert. Neue Befehle? Zu Befehl. Es gibt doch was. Wir sind bereit. Weiter geht's. Alter, wer schießt denn da? Schneller! Wir sind bereit. Ja. Schnell! In Ordnung. Wir sind bereit. Hab ich in den Panzer gebüßt? Noch nicht, oder? Artillerie ist bereit. Быстрее! Sie wünschen? Zu Befehl. Alter, da hinten ist gedonnert. Bereit zum Angriff. Wer war's denn? Artillerie ist bereit. LKW bereit. Wird gemacht. Moment, Burm. Artillerie ist bereit. Das war die Artillerie. Feuer! Ja, ich sag dir, wir kapern die Brücke. Die haben wir zu Klump, wenn möglich. Artillerie ist bereit. Ja, Baby, jetzt hat. LKW bereit. Sind unterwegs. LKW bereit. Aber Burm, gleich auf Zeiten, gell? Wir sind bereit. Los geht's. Unten ist ein bisschen haarig. Artillerie ist bereit. Ja, ja. LKW bereit. LKW bereit. Ja. Da sind wir zwei Freiwillige. Kommen die da hinten? Ja. Artillerie ist bereit. Pass auf, der Sniper lebt auch noch, gell? Ein bisschen. Ja. Экипаж, к бою! Artillerie ist bereit. Ja. Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Artillerie ist bereit. Hat zermümmelt, noch nicht, oder? Artillerie ist bereit. Er rollt noch. Löscht sie aus. Aber Burm hat sich rausgerollt. Ja. Ja. Artillerie ist bereit. Jawohl. Die Ärgsten flungen. Bereit zum Angriff. Los, los, los! Ja, bitte, wie is immer? Artillerie ist bereit. Ja, do unten is Ding, oder? Artillerie ist bereit. Ja. Hab ein Geschütz im Schacht. Feuer! Artillerie ist bereit. Bereit zum Angriff. Ja. Artillerie ist bereit. Ja, wenn das doch. Bereit zum Angriff. Los, los, los! Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Ja, der Panzer 1. Los, los, los! Der bringt mir gar nicht viel. Artillerie ist bereit. LKW bereit. Los geht's. Ziel markiert. Artillerie ist bereit. Artillerie ist bereit. Die Tankcrew, treibt ihr doch. Erobert, ja. Erobert. Los, los, los! Feuer! Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Экипаж к бою! Wir sind bereit. Bei der, da krieg ich noch ein Stück, jawohl. Los, los, los! Onkel Stucki, um mich doch. Вижу цель. Artillerie ist bereit. Einheit bereit. Angriff! Ja gut, das war's. Angriff! Da rennt der rote Tiger. Angriff! Und die 34? Los, los, los! Hast du jetzt? LKW bereit. Alter, den brauch ich. Sind unterwegs. Denn der muss mal dringend die Brücke zerstören. Artillerie ist bereit. Jawohl. So, bumm. Sie wünschen? Sind unterwegs. Einheit bereit. Der gibt Nachschlag von der Front. Aha, schön. Das ist mir scheinbar wichtig. Einheit bereit. Ja, Johnny, wie schaut's aus? Wo müssen wir noch? Artillerie ist bereit. Einheit bereit. Экипаж к бою! Jawohl. Da sind die Latten geflogen. Angriff! Wir sind bereit. Ja, liegt mir nirgendwo hin, du dumme Sau. Pioniere bereit. In Ordnung. LKW bereit. Einheit bereit. Los, los, los! LKW bereit. Sind unterwegs. Wird gemacht. Sind unterwegs. Oh, Scheiße. Oh, das Ding. Artillerie ist bereit. Die Punkte drücken, gell? Die muss ich grad. Um jeden Preis. Einheit bereit. Artillerie ist bereit. Хорошо. К бою! Быстрее! Einheit bereit. Wir sind bereit. Los geht's. Artillerie ist bereit. Sie wünschen? Wir wünschen. Schneller. Kommando her. Einheit bereit. Löschen sie aus. Los, los, los! Verstanden. Angriff! Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. LKW bereit. Sind unterwegs. Ja, ich seh schon, die Lage ist heikel. Jawohl. Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Verstanden. Schneller! Oh, Baby. Artillerie ist bereit. Wie schaut unten aus? Die funktioniert gut. Einheit bereit. LKW bereit. Bereit zum Angriff. Bei der Mopeds. Vorwärts! Und was sagt der Richard? Feuer frei. Die haben die Brücke demoliert. Artillerie ist bereit. Vorwärts! Schneller! Ja. Pioniere bereit. Ja, da unten schaut sie aus, gell? Gut. Artillerie ist bereit. Artillerie ist bereit. Und was sagt der? Schicht im Schacht. Noch nicht ganz schön. Artillerie ist bereit. Wir sind bereit. Neue Befehle? Oh, bumm, jetzt ist sie. Sind unterwegs.